Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Part von Bottle Pilgrim in der Redux-Version. Wir befinden uns am Strand. Hier war der Vater oft mit Emily. Und hier ist wohl eine Tragödie passiert. Es sollte ein Pfad der Besserung sein. Sie waren auf dem Weg der Besserung. Es ging aufwärts. Und dann ist etwas passiert. Etwas Schreckliches. Der Vater hat auch eine Bekanntschaft gemacht und Emily mochte sie wohl auch. Und irgendetwas geschah dann hier am Strand. Wir müssen uns auf jeden Fall erstmal umgucken. Bin gespannt, was wir erfahren werden und wo Emily vor allem ist. Genau. Sie haben schöne Tage am Strand, am Meer verbracht bei Sonnenschein. Und ich muss sagen, es ist atemberaubend, diese Kulisse hier. Der Sonnenuntergang mit den Palmen. Ich renne mal eben wieder hoch, weil ich fand dieses Bild eben sehr schön. So, echt traumhaft. Hier lässt es sich gut aushalten. Hier kann man gut Urlaub machen. Und ich würde mich jetzt erstmal hier umschauen. Was ist hier am Strand passiert? Alles sah so gut aus, sagt er. Aber dann ist etwas passiert. Ich gucke mich jetzt ein bisschen um, weil ich möchte natürlich auch die Bilder einsammeln. Aber hier ist alles dicht. Aber wunderschön. Wir machen einen kleinen Strandspaziergang. Echt toll, auch mit den Wolken. Sie ziehen vorüber. Da der Sternenhimmel. Wahnsinnig schön. Da leuchtet irgendwas. Ja, das könnte eine Kiste sein. Wir gehen natürlich mal ran. Was ist da los? Ja, sie hatten Spaß im Meer, sind auch schwimmen gegangen. Ich weiß jetzt nicht genau. Das ist wahrscheinlich der Vater und die neue Frau an seiner Seite. Seine Bekanntschaft. Wie auch immer, die hat er kennengelernt und die Kinder waren währenddessen im Meer. Alleine, scheinbar. Okay. Bin ich mal gespannt, ob wir noch erfahren, was das für eine Bekanntschaft war oder ob das gar keine Rolle spielt. Ich dachte, da steht jemand. Oh, das finde ich auch wirklich schön hier. Mit den Möwen. Flieg, flieg, mein Freund. Leb wohl, kleine Möwe. Das könnte ich mir stundenlang anhören, das Meeresrauschen und die Möwen dazu. Traumhaft. In the early evening, 2 days after meeting the woman, I was enjoying her company and that of some fellow adults, while my daughter enjoyed the water mere meters away from us. I say mere meters, but she must have started to drift further out without my noticing. A fact hardly surprising, given that my advanced state of inebriation limited my focus to one subject at a time, at best. And given that the woman was the greater novelty of the moment, she was the one stealing the bulk of my attention at the time. This attention was quickly divided, however, when I heard my daughter scream. Oh mein Gott. Wie befürchtet, ist etwas Schreckliches passiert. Der Vater war alkoholisiert, war also im Rausch. Und ja, seine Aufmerksamkeit galt dieser Frau. Die war in dem Moment interessanter. Und seine Tochter Emily trieb immer weiter und weiter im Meer umher. Immer weiter weg vom Strand. Und plötzlich schreite Emily. Und ich kann nur hoffen, dass der Vater rechtzeitig gehandelt hat.
und zu ihr kam. It's funny, the sudden clarity one can experience, the moment one realizes that something they love is in danger. I leapt to my feet and caused all manner of calamity as I scrambled to free myself from the tiny maze of tables and chairs that surrounded us. Somewhere behind me, another man from our entourage was rushing to join me, but I was quicker to reach the waterside and wade frantically in, shouting my daughter's name. Das soll wohl das Meer darstellen. Sie wurde regelrecht mitgerissen ins tiefe Meer. Und der Vater hat schnell gehandelt. Er ist sofort los, als er seine Tochter schreien hörte und war auf einmal wieder bei Sinnen. Es passt zwar jetzt nicht ganz, aber die Kulisse ist mal wieder sehr schön. Gefällt mir gut, auch wenn hier eine Tragödie passiert ist. Ein sehr schlimmes Ereignis. Und ich befürchte leider nichts Gutes für Emily. Ich hoffe es, aber ich habe ein schlechtes Gefühl bei der Sache. Ich meine, passieren kann immer was, ne? Da kann man noch so gut aufpassen, das stimmt. Aber im Meer alleine schwimmen lassen und dann nicht richtig drauf achten, das kann echt nach hinten losgehen. Gerade das Meer ist unberechenbar. Ich denke immer, da steht einer. I couldn't actually see her at first, then. Glimpses, only of her hands and arms as they flailed above the water. All thoughts of my own current capacity to swim were tossed aside, and I launched myself into the ocean, fingers first. Not even sure if I was swimming in the correct direction the whole time, but my body knew it had to press on, irrespective. Something inside my burning brain told me that as long as I pushed myself forward, I could aid my daughter. By the mere fact of willing myself to be her savior, that was what I would somehow become. Ja, auf einmal war er wieder. Her body was never found. Mine somehow made its way back to the beach before collapsing, face down, so I'm told, into unconsciousness. Ihr Körper wurde nie gefunden. Das heißt, Emily ist gestorben. Im Meer. Allein und voller Angst ist sie gestorben. Im Meer, weil ihr keiner mehr helfen konnte. Das macht mich gerade sprachlos. Ich habe sowas zwar schon vermutet, dass Emily irgendwas zugestoßen sein muss, aber habe natürlich gehofft, dass es nicht so ist. Hier sieht man auch wieder das Meer, ein Strudel. Die volle Gewalt des Wassers, des Meeres. Es wirkt friedlich, aber es ist unberechenbar, wie gesagt. Und naja, gerade für Kinder. Gott, wie schrecklich. Emily hat gekämpft, mit den Armen gefuchtelt. Sie muss echt voller Angst gewesen sein. Panisch. Und keiner konnte ihr helfen rechtzeitig. Das ist echt übel. Auch so schön, wie das Meer aussieht. Es ist sehr gefährlich. Es kann, ja, einem zum Verhängnis werden. Hier ist noch ein kleines Häuschen. Da ist wieder eine Möwe. Die treibt auf der Meeresoberfläche. Die schwimmt. Sie ruht sich aus. I cannot say with any confidence whether I could have saved Emily, sober or not, but I blame the drink nonetheless,
And most of all, I blame myself. Who am I kidding? A bottle can't be blamed for its actions any more than a rifle can be. It was my weakness, my fault, and my fault alone, that I became a man so wretched that he failed to notice his own daughter struggling with the evening tide. My last-minute delusions of heroism count for nothing. I simply wasn't there for my only child when she needed me most. Ja, sagte es selber. War in dem Moment, in dem Emily ihn am meisten gebraucht hat, nicht da. Hatte seine Aufmerksamkeit ganz woanders. Bei der Frau, bei dem Alkohol. Hat nicht aufgepasst, wo Emily sich überhaupt befindet. Sie war eigentlich nur ein paar Meter weit von ihm entfernt. Aber das hat schon genügt. Heftig. Heftige Entwicklung. Ich hätte mir einen anderen Ausgang für Emily gewünscht. Ich stapfe hier gerade rum wegen Bildern. Die Emily gemalt hat. War ich da schon drin? Ich glaube nicht. Aber hier ist auch nichts, ne? Nix drin. Gar nix. Can I tell myself I was a good father? No. But I did try. More than my own father ever did. That said, the acorn doesn't fall far from the tree, and I can't deny the blood that runs through my veins. But I've punished myself plenty, and I've improved my ways. I don't drink anymore, and every year I make this pilgrimage to prove this fact to my daughter. Also ich habe ja schon mal gesagt, immer dieser Vergleich, ja, mein Vater war kein guter Vater, deswegen kann ich auch kein guter Vater sein. Ich finde, das ist Schwachsinn. Ich finde, das wird einem ja nicht einfach in die Wiege gelegt. Oh ja, ich bin jetzt auch so, weil mein Vater so war. Also das sehe ich nicht so, muss ich sagen. Das wird einem nicht in die Wiege gelegt. Also, ja. Auf jeden Fall hat das Trinken aufgehört. Hat seine Sucht beendet. Es musste erst so etwas Schreckliches passieren, damit dies tat. Hat durch dieses Ereignis, durch dieses tragische Schicksal etwas gelernt. Hat aufgehört zu trinken und jedes Jahr macht diese Reise. Ein Bild von zwei Engeln. Der große Engel soll wohl die Mutter darstellen, die Mutter von Emily, die ihrer Krankheit erlegen ist. Sie ist gestorben vor vielen Jahren und Emily ist jetzt gestorben. Und jetzt sind beide, Mutter und Tochter, wieder im Himmel miteinander vereint. Wieder zusammen. Hat Frau sowie Kind verloren und gibt sich natürlich die Schuld dafür. Krass. Ich bin ein bisschen, ich bin sprachlos gerade. Da fliegt eine Flasche. Kann ich da rein? Nö. Hallo, ein Reifen. Warum sind eigentlich überall Reifen hier? Wir gehen zur Flasche. I have another dozen unopened bottles where that came from, so my penance is far from over. I'm slowly learning to forgive myself, and I can only ask you, Emily, to forgive me also. You were the most vivid reminder I had left of your mother. Now
now that you're both gone, I... Well, let's just say that I keep to myself these days. It's better that way. All that I can do is be the best teacher that I can and give other people's children the best opportunities that life has to offer them. I'm so sorry I couldn't do that for you. Farewell, my little mermaid. Sleep peacefully. Daddy loves you. Always. Das ist das Ende von Bottle Pilgrim in der Redux-Version. Ein Ende, was ich schon geahnt habe, dass Emily irgendwas zugestoßen sein muss. Ich habe es mir schon gedacht, aber natürlich gehofft, dass es nicht so ist. Und jedes Jahr macht der Vater eine Reise. Er trinkt nicht mehr. Er macht diese Reise, um Emily zu zeigen, um sich zu zeigen, dass er sich verändert hat. Und jedes Jahr wirft er eine ungeöffnete Flasche ins Meer. Als Symbol. Als Zeichen dafür, ich trinke nicht mehr. Ich will es besser machen. Es musste so ein schreckliches Schicksal passieren, damit es Klick macht. Damit er sein ganzes Leben verändern kann, damit er die Sucht beendet. Auf der einen Seite ist es natürlich schockierend, dass er seine Aufsichtspflicht nicht nachgekommen ist. Er hätte definitiv bei Emily bleiben sollen. Natürlich. Er war auch noch angetrunken dazu. Seine Sucht hat quasi verhindert, dass er vielleicht hätte frühzeitiger reagieren können. Er hätte vielleicht mehr auf Emily geachtet, wenn er nicht angetrunken gewesen wäre. Auf der anderen Seite, ich sage auch so, passieren kann immer was. Auch wenn man noch so gut aufpasst, es kann immer ein tragisches Schicksal passieren. Das sind ein paar Sekunden, wo man mal nicht hinguckt und dann passiert es. Es hätte auch so passieren können, eventuell vielleicht. Wenn er sich nur kurz umgedreht hätte und sonst die ganze Zeit bei Emily die volle Aufmerksamkeit gehabt hätte. Aber man muss auch sagen, er hat aus seinen Fehlern gelernt. Er hat die Sucht besiegt und versucht, ein besserer Mensch zu sein. Dieses Spiel ist voller Einsamkeit, voller Trauer. Ein Weg zur Besserung. Ein Pfad zur Besserung. Und jedes Jahr begibt er sich auf diese Reise. Für Emily, für seine Frau und auch für sich. Um mit sich in Reinen zu kommen. Ein sehr berührendes Spiel, wie ich finde. Mich hat die Geschichte sehr ergriffen, auch das Ende. Es regt zum Nachdenken an, es macht sehr nachdenklich und ich lasse das jetzt erstmal so stehen. Ihr könnt gerne was zum Ende schreiben, wenn ihr das möchtet. Ich muss das alles erstmal so ein bisschen sacken lassen, weil ich, ja, das schon sehr krass finde, das Ende. Das Spiel ist auf jeden Fall sehr gut gemacht, sehr schöne Szenen, sehr wunderschöne, wundervolle Kulissen und alles begleitet von einer schönen Musik. Also es hat mich echt erstaunt, was wir alles für Kulissen hatten. Mir hat der Walking Simulator auf jeden Fall sehr, sehr gut gefallen. Ich hoffe euch auch. Ich sage ciao und auf Wiedersehen. Danke fürs Zuhören. Fürs Zusehen und dabei sein. Und wenn ihr mögt, dann könnt ihr gerne bei einem anderen Let's Play wieder mit dabei sein. Ich würde mich sehr über euch freuen. Ich sage ciao und auf Wiedersehen. Eure Inori LP.